Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu Need for Speed Heat. Wir sind hier wieder zurück in unserer Garage mit unserem wunderschönen neuen M3 E46. Ja, jetzt habe ich noch schon müssen überlegen, welches genau, aber ist einer von meinen absoluten Favorite Wagen. Und ja, heute machen wir mal, denke ich mal, wieder ein bisschen Rennen, also beziehungsweise sicher noch eins Rennen, dass wir noch die gelben Scheinwerfer können kaufen können. Sonst passt es dann nicht so zu den Felgen her. Und dann würde ich mal sagen, dass wir auch ein bisschen in der Nacht wieder weiterfahren, dass wir auch. Oh shit, ich sehe gerade hinten, haben wir die Felgen nicht grösser gemacht. Sieht hure wüst aus. Hure dicker Gummi hinten noch drauf, ey. I. Vorne sieht es gut aus, hinten nicht. Wir müssen den auch noch ändern. Aber wir machen jetzt erstmal kurz eins Rennen, würde ich mal sagen. Ich drücke immer den falschen Knopf da. Wir haben sicher wieder eins. Da haben wir eins. Hä? Ja, wir sind ja noch. Hä, das steht neu. 140 und wir sind 167. Puh, da wird ja hure einfach werden. Und ja, wir machen jetzt sicher mal zuerst das Rennen, dass wir da noch ein bisschen Kohle können machen können, für den Scheinwerfer hauptsächlich. Und dann tun wir die Felgen vergrößern. Und dann würde ich mal sagen, dass wir dann auch eben, wie gesagt, schon in der Nacht ein bisschen rumdüsen. Dass wir dann auch wieder ein bisschen Reputation-Punkte können holen und auch dort wieder können ein bisschen aufsteigen. Ach, das Auto ist einfach so geil, sorry. Also wer das Auto nicht. Oh, schau mal, wie schwarz! Oh shit! Halt, ich kann immer mal. Ich liebe das Auto. Oh mein Gott, ey. Richtig nice, Mann. Richtig nice. Ah, wenn die Nase beißt. Ah, die ganze Zeit schon. Sorry, aber schau. Ey, fuck! Oh shit. Er ist schon schön. Er hat vorne keinen Kratzer bekommen. Ey. Huh. Kein über, Mann. Das Auto sieht einfach nur geil aus. Also wer das Auto nicht geil findet, sorry, also dann lösch dich. Hey, nein, sorry. Einfach nur ein schönes Auto, man kann es nicht anders sagen. So, was haben wir da? Rundkursrennen. Larry heißt das. Okay, dann starten wir das mal. Ich nehme da mal in der Zwischenzeit noch einen Sip von meinem Kaffee. Haben wir noch einen rausgelassen. Oh. Ah. Woo! Oh, starker Kaffee heute, ey. Lego mio. Aber er ist nicht heiß. Wieso ist mein Auto nass? Wieso? Aha, gut, die Straße ist nass. Ah, scheiße, sieht so geil aus, ey. Oh, aber die Felgen sind mir ein bisschen. Wieso sind die geil, so grün? Die haben so einen grünen Stich drin, muss ich vielleicht mal ein bisschen anpassen. Ein bisschen dunkleres Gel vielleicht noch drauf klatschen und die Hinterfelgen regt mich richtig auf. Aber egal, wir starten jetzt so das Rennen. Wir sind hier der Einzige mit einem recht groben Wagen, muss ich jetzt gerade ehrlich sagen. Da ist zwar noch ein anderer, oh, sorry, ein anderer M3, den ich jetzt gerade ein bisschen weggecheckt habe. Aber wir fahren jetzt da mal geschaut. Oh shit, wie kann ich da die Kamera? Also, ich muss ein bisschen dahinter mit der Kamera. Also, wir fahren jetzt mal mit unserem M3 geschaut oder Rundkurs. Das sollte ja eigentlich für uns nicht so ein riesen Ding sein, aber wir sind fast 20 Leistungspunkte stärker als die anderen. Oder als die empfohlene Stufe. Sorry, korrektes Deutsch wieder mal am Start. So, jetzt muss ich mich auch zuerst wieder mal ein bisschen reinspielen hier ins Game. Ich habe recht lange aufgenommen. Es sind noch recht lange keine Folgen mehr gekommen. Ich glaube, die letzte Folge ist von einer Woche oder so gekommen. Es sind halt relativ viele andere Sachen dazwischen gekommen und noch viele Streams und viele Dings noch kann ich gaxen. GTA, wo ich wieder angefangen habe, und San Andreas und ja, sind mir ein bisschen die Folgen ausgegangen von Need for Speed und habe irgendwie nie Zeit gehabt zum Aufnehmen. Aber jetzt bin ich da wieder dran, gerade etwas am Aufnehmen, eben auch sogar mit Facecam, also sogar noch das Video schon mal wird upgraded um 1000%. Ich muss einfach schauen, wieder wegen der Laufzeit, weil ich muss unbedingt mal eine andere SD-Karte noch kaufen oder ich habe irgendwo noch so größere SD-Karten. Da ist, glaube ich, jetzt gerade so ein 32 oder so drin oder 64 vielleicht, nein, 32 wahrscheinlich, weil ich kann nur etwa so 20 Minuten aufnehmen mit Facecam. Das ist recht mühsam. Aber nichtsdestotrotz sind wir schon bei 40% und schon relativ weit. He? Scheiße, das Auto ist so geil, es ist so schwarz! So richtig dunkelschwarz, so wie die neue schwarze Farbe von BMW, die es so wirklich gibt. Scheiße, wie heisst sie? Ich weiß es nicht mehr. Aber es gibt so eine schwarze Farbe von der BMW, wo wirklich irgendwie das Licht fast zu 100% absorbiert. Also du siehst einfach nichts drauf, wo spiegelt. Das ist einfach wirklich nur krank. Oh, vom Tönten noch so brutal, ey. Und ja, für uns ist das Rennen aber sehr, sehr easy. Ah ja, noch Nitro. Hä, haben wir doch noch können Nitro einbauen oder hat man von Anfang an immer Nitro drin? Ja, ich meine, wir haben kein Nitro eingebaut. Weiß ich gar nicht mehr. Ja gut, ist auch gut, haben wir Nitro drin. Wo die hintere Felge, hä, die regt mich richtig auf. Ey, der Karren brennt ja hinten fast so, wie der hinten rausschießt. Ey, krass. So gut. Gut, letzte Runde. Da haben wir sicher mal ein bisschen Kohle gemacht schon. Gibt, glaube ich, etwa 15.000 oder 16.000 das Rennen. Und da würde ich mal sagen, dann switchen wir nachher gerade in die Nacht über. Und dann holen wir ein bisschen Reputation-Punkte. Ich glaube, wir können ja auch jetzt schon wieder an der Story weitermachen, oder nicht? Wir sind ja schon, glaube ich, schon Level 7 von der Heat-Stufe. Wir brauchen, glaube ich, Level 7 oder Level 8 zum Weitermachen. Oh, das Auto ist einfach so schön, sorry. Wow! Schön mal geradeaus gefahren. So, letzte Kurve da, oder? Oder zweitletzte Kurve wahrscheinlich, oder drittletzte Kurve, irgendetwas. Aber wir sind jetzt gerade im Ziel, egal. So, noch einmal rechts, noch einmal links. Und dann da sollte, glaube ich, das Ziel sein, hä? Nein, noch einmal links und dann nochmal rechts und dann kommt das Ziel. So, Handbremse umdriften da, Nitro reinklatschen. Ja, das Auto ist noch nicht so extrem schnell, aber das können wir natürlich dann auftunen, dass es ein bisschen schneller wird. Boah, jetzt haben wir etwas am Auge, oder was? Was läuft heute? So. Gut. Erster Platz. Wie viel haben wir geholt? 16.500. Man sieht es gut jetzt zwischen den Dingerinnen. Aber das ist schon mal in Ordnung. Da würde ich mal sagen, wir springen schnell kurz zurück in die Garage. Da her, komm. So, schneller reisen. Nehmen wir mal schnell einen Sip von meinem Kaffee. Lecker, lecker. So. Oh Gott, die Felge hinten sieht voll wüst aus, Mann. Und ich muss sie ein bisschen dunkler machen, sind mir ein bisschen zu hell. Irgendwie, also, vor allem haben sie so einen Grünstich drin. Vorderrad, Felge. Ja, es ist zwar schon geil, aber es ist echt ein bisschen dunkler. Jetzt habe ich ja relativ ein helles Gels drin. So wär das aber leicht grünlich. He? Dann mache ich so etwas drauf, wo leicht so orange aussieht. So. An allen Felgen anbringen. So, da la. Ja, jetzt sieht es besser aus. Und da. Hey, was ist da für eine Schlappe noch drauf, Mann? Felgengröße, wo ist es da? Felge. Größe ändern. Zack. So, jetzt kann man es anschauen. So, und dann müssen wir hier noch, eben noch die gelben Scheinwerfer rein tun. Oh, geil, Mann! Oh shit, ey! Oh shit, einfach grusig geil, Mann. So gut. Also, wir switchen in die Nacht rein, würde ich mal sagen, genau. Dann fetzen wir mal zu der, wie heisst sie? Anna heisst sie ja, glaube ich, hä? Und starten dort mal dann die Story. Ach, so ein schönes Auto, wirklich. Ich hoffe, noch mal nebenbei erwähnt, ich hoffe, dass man nicht so ein Windgeräusch hört, weil ich habe dort hinten einen Ventilator angelassen, weil es ist momentan jetzt so ein bisschen kommt der Sommer, ja, beziehungsweise wir haben jetzt heute, jetzt haben wir gerade 25 Grad und es ist 10:45. Also es könnte sein, dass es heute eben noch ein bisschen wärmer wird und ich habe schon mal den Fenty angeschmissen. Wegen Angst vor Hitzeschlag. Aber ich hoffe einfach nicht, dass man irgendwie gross Windgeräusch hört im Mikrofon innen hauptsächlich. Also ich schau kurz schauen, jetzt schwenkt er gerade über. Man sollte, glaub ich, nicht hören. Wenn man etwas hört, tut's mir leid. Aber ohne Ventilator geht's leider grad nicht, weil es wird sonst echt richtig heiß in dieser Hütte, weil es ist halt eine Dachwohnung. Und Dachwohnungen sind, so wie man in der Regel kennt, nicht so geil für das. So, also wir fahren jetzt zu der Anna. Oh, da kommt gerade kein Schmierläppel unterwegs da, aber sieht nicht so aus. Da steht einer, hä? So. Sorry schnell, ich muss da her. Uah! Gut, dann starten wir da. Da kriegen wir auch sogar ein bisschen Geld über. Und auch noch ein bisschen Reputation-Punkte, sogar noch relativ viel. Krass. Lecken wir mal los. Ich hoffe, du bist bereit. Dir auch hallo. Super. Jetzt haben wir gerade einen Sip von meinem Kaffee nehmen. Am Fahr. Jetzt haben wir gerade einen Sip von meinem Kaffee nehmen, weil ich gemeint habe, jetzt kommt so eine schöne Zwischensequenz noch, aber Du musst dir einen Namen machen, damit unsere so nicht. Aufsteigt. Mich Kann ich sie ein kennst bisschen du bereits. anstoßen? Ach, das zieht mir sogar ein bisschen Ich davon. unterstütze dich, aber du musst gewinnen. Wow! Loser bist wie. Wie deine letzte Crew, Du bist besser als sie. Hoffen wir. Komm, fahr mal mit deiner Krütze da. Also, die Speed Nein, Krütze ist es nicht, das ist ein geiles Auto. Möchte ich eigentlich auch mal gerne so einen haben. Natürlich. Ein 350Z. Aber, also, oder 370Z lieber besser. Nismo. Oh, so ein Nippon-Flitzer, Mann, wäre schon geil. Was macht sie? Einfach da am Wegdriften. Also wählen sie die Strecke. Und da Kenny es niemanden außer sich selbst leicht macht, solltest du mit Wo willst du durch? rechnen. Wow. Jetzt nach links. Ah, da ist das Rennen, hä? Da sind sie. Okay. Ah, so weit bin ich, glaube ich, noch nie gewesen, habe ich gemeint gehabt. Nein, so weit bin ich noch nie gewesen. Ich habe eben nur ein bisschen Anfangsstory gemacht und zwei, drei Rennen und habe dann eben so eine M3 gekauft. Da bin ich fertig gewesen, eigentlich dann nicht mehr weitergegeben gehabt. Kenny? Hey Daryl. Was geht? Bock auf eine Gratis-Fahrstunde? Wir warten an der Ziellinie auf euch. Falls man das Geräusch hört, das ist die Kaffeemaschine. So, also los geht's, wir machen da jetzt das Nachtrennen. Nur der erste Platz zählt. Aber da gerade mal schnell den Nitro rein, um ein bisschen mehr Geschwindigkeit aufzubauen, aber wahrscheinlich bringt das Nitro auch nochmal oben raus ein bisschen mehr. Und es ist ein Punkt zu Punkt. He? Boah, ja, so lenken tut er nicht so geil. Muss ich ganz ehrlich sagen gerade. Ich lenke ein und er fährt einfach geradeaus. Aber eben, es ist ein Punkt zu Punkt Rennen, he, so wie es aussieht, oder? Ja, Prozent, das steht ja dort, da sind die Prozent. Von dem her ist das schon mal gut, das sind so die Rennen, die ich ja lieber habe. Man sollte jetzt so ein bisschen mehr mit der Handbremse arbeiten. Bin direkt hinter dir! Genau, wir sind am Gipfel. Ab jetzt Gut, wir sind geht's eh viel steil zu schnell wahrscheinlich. Oder eigentlich wären wir viel zu schnell für sie. Aber Need for Speed ist eh so ein Schletzgummisystem. Sprich, Gegner kannst du gar nicht abhängen, sie sind immer in der Nähe von dir. Jetzt muss ich da irgendwo mal, wenn ein bisschen ein Gerade kommt, da vorne, kann ich mal Nitro geben, da kann ich noch mal ein bisschen wegziehen eventuell, aber wie gesagt, jetzt sind die eh gerade nachher. Gut, das Nitro bringt gerade gar nicht irgendwie, so ein warmes Lüftchen, das hinten rauskommt, mehr nicht. Oh, aber er geht schon noch ab, also oben raus ist er schnell, der BMW, muss ich wirklich zugeben. Oh shit. Versuchen wir mal was anderes. Ich hoffe, dein Motor Wow! Alter! Hat er voll weggerammt. Okay, jetzt sind wir grad, was sind wir, Dritte, hä? Ja. Wir haben ein bisschen Positionen verloren, weil ich dort in die Säule reingedriftet bin. Die Karre voll geschlissen, ey. Jetzt gut auf. Jetzt müssen wir ein bisschen Gas geben, jetzt haben wir noch 40%, zum Glück ist das Rennen nicht gerade so ein kurzes. Oh shit, Alter! Ah. Come on, gib Gas! Scheiße, ich schaff's nicht. Wahrscheinlich. Ich hab dich im Blick. Schön für dich, aber ich bin da 10. Stunde gerade. Ich hab euch alle im Blick. Auch die dreckigen Seiten gehören zu dieser Stadt. Die Enna kannst du nicht brauchen, Mann. Piss dich, Kollege. Ist hier eng genug für euch? Ja, und voller Müll, wie du's magst. Come on! Ah, irgendwie, er beschleunigt einfach nicht so schnell. Das ist ein bisschen schade. So, den hätte ich schon müssen mitnehmen, wegen Geld, was es gibt. Ja, ich gebe Gas, aber er fährt nicht schneller. Sie sagt so, ich soll wenigstens 70 besiegen, aber. Ah, shit, nein. Also, warte, wir starten so eine neu. Sonst muss ich nachher wieder noch zurückfahren, auf da habe ich gar keinen Bock. Wir versuchen es noch einmal. Ah, dort der scheiß Drift, den ich vergamet habe, wo ich voll in die Wand reingedriftet bin, leider. Oh, wie lange kann ich noch auf 10 Minuten, glaube ich, so wie es aussieht. Hm? So, machen wir nochmal da. Ladeschnecke war zu lang da gewesen. Und ihr unfähiger kleiner Sidekick. Da kann man wieder mal nicht überspringen. Ah, jetzt. Also, versuchen wir es nochmal. Let's go. Nur der erste Platz zählt. Du kriegst das Nur der erste Platz zählt, ja. Ah, ist gut, weiß ich Bescheid in dem Fall. Ah, er ist einfach nicht so schnell in der Beschleunigung und das Handling ist eben nicht so geil, muss man sagen. Aber oben raus, also Höchstgeschwindigkeit, hat er nicht eine schlechte, also da geht er schon noch ab eigentlich. Aber so eben so die Beschleunigung, da haben wir ein bisschen zu kämpfen. Wow, Alter, ey, nein, ohne Shit. Von einem Rookie besiegen. Wo fährt der durch? Wieso fahren die alle dort innen durch? Come on. Genießt die Aussicht. Ab jetzt geht's nur noch abwärts. Oh, ein Brüt. Oh, scheiße Palme. Okay, jetzt sind wir einmal gut weit vorne. Also gut weit vorne, dann hängt ja uns wieder am Arsch. Ist eben halt so das Schletzgummizeug. Brauchen wir keine Und jetzt da wieder, darf ich es nicht vergamen. Am Strand ist es um diese Zeit schön ruhig. Oh, gut, okay, wir haben es geschafft. Haben zwar die Mauer ein bisschen geküsst hinten, aber ist nicht so tragisch. Aber wir müssen das Auto unbedingt so von der Geschwindigkeit her ein bisschen tunen. Sprich von der Beschleunigung meine ich. Wow. Weil es ist einfach so, er braucht recht lang, bis er ein bisschen auf die Touren kommt. Finde ich eben nicht so geil, vor allem auch wenn wir dann mal die Schmier am Popöchen haben, wird es dann eben auch ein bisschen problematisch, wenn wir nicht gerade gut wegkommen. Zu dieser Stadt. Ja, es wäre besser, wenn wir noch ein bisschen mehr können tunen. Ist hier eng genug für euch? Ja, und voller Müll, wie du's magst. So, kann die Werbetafel jetzt mal mitnehmen und ich kriege Kohle über. Ja, ich habe es jetzt einfach noch einmal gemacht, sicherheitshalber, man weiß ja nie, oder er hängt da mir recht nahe. Kollege, mein Auto ist eigentlich 20 Mal schneller als dies wahrscheinlich. Ich werde nicht einfach aufgeben. Nein! Nein! Fuck, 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 come on, gib Gas, gib Gas! Beschleunigt, beschleunigt, Nitro! Mann, nein! Ey, darf nicht wahr sein, Mann. Wegen einer Dreckskurve für Games, Mann. Sieg nach Punkten. Danke, Leute. Verdammt, war das knapp. Wenn du noch mal die Chance hättest, würdest du gewinnen. Ich muss das Auto ein bisschen beschleunigen von der, oder tunen für die Beschleunigung. Weil sonst schaffe ich's nicht, Mann. Ach, so ein Müll. Also, da würde ich mal sagen, wir beenden die Folge hier beenden. Eine riesen Blamage. Und da würde ich sagen, wir sehen uns im nächsten Teil wieder von Need for Speed. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und auch wie gesagt, sehen wir uns einfach im nächsten Teil wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.